Hallo meine lieben Freunde und willkommen zu mir, dem Multicraft.de. Und zwar, wie ihr im Titel schon sehen konntet, wie man ein Lagerfeuer baut. Und zwar habe ich die Sachen schon im Inventar. Man braucht dafür nämlich einen Rüstungsständer, einen Schleimblock, einen Pisten, einen Redstone-Block, einen Lava-Eimer, einen Wassereimer, ein Bett, einen Zaun und einen Grasblock, um es hinterher wieder zuzubauen, alles, was man da baut. Als erstes muss man dafür jeweils so 2 Blöcke runtergraben und das so 6 Mal und hier einen Block machen, dass das dann so aussieht. Jetzt kommt hier ein Bett hin, hier und da kommt das hin. Jetzt kommt hier und hier das hin und ein Wassereimer. Und dann kann man schon das hier wieder so zubauen. Und dann sollte man das jetzt so haben. Auf jeden Fall kommt dann jetzt hier noch ein Wasser hin. Hier könnt ihr jetzt 2 Gras hinmachen. Und jetzt müsst ihr die Armor-Stands so gesehen einmal zum Beispiel von hier an platzieren. Dann geht ihr ein bisschen weiter nach hier und platziert hier ein. Und dann platziert ihr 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 noch hier ein. Und dann sieht man ja schon, man hat so einen Kreis fürs Lagerfeuer. Am Ende muss man dann noch das Wasser wegmachen. Und dann hat man das jetzt hoffentlich so. Und dann hüpfen die jetzt rum. Aber das kann man auch ganz schnell ändern, indem man nämlich hier ein Wasser setzt. Und dann muss das hier auch wieder zugebaut werden. Dann muss man jetzt hier alle von denen wegmachen, außer den einen da. Und hier Lava platzieren. Wie man jetzt sieht, brennen die schon. Aber die verbrennen nicht wegen dem Wasser. Jetzt muss man hier und hier und hier hoch machen. Dann kommen nämlich jetzt hier und hier und hier und hier Gras hin. Jetzt hier und hier und hier und hier Schleimblöcke. Jetzt ist ein Turm entfernt, weil sonst wird dann eine mitgezogen oder das kann gar nicht verschoben werden. Dann jetzt hier ein Redstone-Block. Hier einen Pisten platzieren. Hier wieder runter. Und hier wieder einen Pisten platzieren. Und nun müsst ihr nur noch das hier alles abbauen. Und dann habt ihr ein Lagerfeuer. Ja, und das war schon alles. Und dann würde ich mal sagen, hoffe es hat euch gefallen. Dann seid beim nächsten Mal wieder dabei. Lasst ein Like da, abonnieren ist kostenlos. Und bye!